Und die haben ihn dann immer wieder verfolgt und sind um ihn rumgegangen. Und da gehen wir jetzt hin. Da ist die Klippe des Geschehens. Und hier ein blauer Sack. Oder machen das Wilderer zum Spaß einfach. Krank, wer macht denn sowas? Safe. Das ist eine safe Nummer hier. Boah, ich muss hier weg, ich kotze gleich. Boah. Wenn es die gleichen sind, die den Stefan verfolgt haben, sind jetzt, glaube ich, auch nicht gerade die ungefährlichsten Leute. Es ist total verstörend. Ich will nicht wissen, was hier abgeht. Also, ja, weißt du, was muss man melden. Ja. Okay, ich will jetzt hier auf jeden Fall nur noch weg und... Boah. Wir sind ja im Stephanslager und direkt nebendran, wir chillen hier jetzt mit den Rehen einfach. Endlich mal wieder hier, Stefan. Schaut euch mal an, Leute. Da brauche ich im Herbst gar kein extra Gisternetz. Das macht die Natur von komplett alleine. Endlich mal wieder zu Hause. Wie lange ist es her? Ich glaube, ein paar Monate war ich wieder nicht mehr. Echt? Ein paar Monate? Ja. Warum kann ich heute nicht sagen? Ich möchte gerade im Moment nirgendwo anders sein. Ich auch nicht. Ja, es ist einfach immer wieder wunderschön hier. So, wir gehen jetzt noch einen Baum fällen, weil bei dem Regen ist das ganze Holz, das am Boden liegt, sehr, sehr nass. Deswegen schauen wir, dass wir einen toten Baum finden und den jetzt fällen. Jetzt sägen wir mal mit der Big Boy. Und es geht wie Butter. Perfekt. Jawohl. Mit Gewalt. So, der Stefan sägt hier schon fleißig. Wir haben jetzt hier 2 tote Bäume noch gefällt. Machen daraus jetzt Feuerholz. Genau. Ja, jetzt werden wir noch ein bisschen hier arbeiten. Ich werde jetzt einmal den Wasserfilter nehmen und damit mal ein bisschen Wasser auffüllen. Feuer anmachen, Lager aufbauen. Wir haben jetzt hier noch einiges zu tun. So, der Stefan, der hat jetzt hier schon mal fleißig Phaser-Sticks gemacht und der Stefan, der ist der Profi drin. Also die schauen so schön aus, richtig schön spiralmäßig. Hier hat er jetzt Kohle, oder? Ja, das ist Charcoal das ist ein verkohlter Baumpilz. Ah, genau, geil. Und dann hast du noch einen Feuerstein, oder? Genau, geht aber tatsächlich auch mit Quarz. Mit Quarz geht das auch. Ja, das sind eher kalte Funken, aber es geht auch. Er macht jetzt tatsächlich mit seiner Säge Feuer. Das ist halt schon Königsdisziplin, also Wahnsinn. Da bin ich jetzt gespannt. Ah, hat schon angefangen. Seht ihr, Leute? Da ist er. Da leuchtet er. Perfekt. So, den geben wir jetzt in meine Fässersticks rein. Ja, das sind jetzt keine so schönen Sticks, aber das passt. Muss nicht schön aussehen, muss wirken. Ja, gebe ich jetzt ein bisschen was nach. So, und dann pusten wir das mal an. Na, wer sagt's denn? Na, noch nicht ganz. Ja, jetzt. So, Box machen wir wieder zu. Wow, Respekt Stefan. Das ist halt schon wirklich eine Kunst, so Feuer zu machen. Da tun sich manche, ich inklusive, sogar schwer mit dem Feuerstahl, teilweise noch an manchen Tagen. Also das ist schon Königsdisziplin. Jetzt. Genau. So, dann bauen wir jetzt ganz schnell einmal den Wasserfilter auf. So schaut der Aufbau aus. Dann hauen wir das ins Wasser. Jetzt fängt schon wieder das Regnen an, ne? Ist es heute Wetter? Jetzt.
Ja, und da pumpen wir jetzt eine Weile, bis das Ding hier voll ist. Das dauert jetzt ein bisschen. Da hat der Stefan den Treibeinhalter von Fox Outdoor aufgebaut. Ziemlich geile Sache. Da hängt dann die Kette hier dran. Die kann man dann auf Höhen verstellen, wie man Bock hat. Und hier unten hängt man dann den Topf hin. Ziemlich coole Sache. Also der Stefan hat hier schon mal Urkarotten reingeschnitten. Die sind tatsächlich gelb und lila. Habe ich noch nie in meinem Leben gegessen. Habe ich gerade probiert. Und die schmecken sehr, sehr gut. So, ich habe überall Rauch im Gesicht. Jetzt passt. Und der Stefan schneidet jetzt noch eine Zwiebel. Und dann kommt noch eine Knoblauch rein. Die werden aber hier nur halbiert. Weil das wird alles einfach ganz grob geschnitten, weil es schön rustikal werden soll. Was ist das nochmal für ein Gulasch, Stefan? Wiener Softgulasch, also Rezept von Wien. Der Stefan haut jetzt hier noch ordentlich Knoblauch rein. Wie viel? 10? 9. 19 Knoblauch, jawohl. Und dann kommt noch eine Spezialzutat, und zwar eine Chili, ne? Ja, genau. Eine Chili hauen wir da auf jeden Fall noch mit rein. Wir haben unser Ziel erreicht, wenn das Gulasch mehr brennt als der Rauch in den Augen. So. Und da kommt das Ganze schon übers Feuer. Auch optisch. Sehr schönes Teil. Sehr schönes Teil. Ey. Ja. Wir machen uns jetzt noch einen Hot Toddy. Das machen wir mit Whisky, Zimt, Sternanis, Honig. Dann kommt noch Birne mit rein und Zitrone. Trinkt man warm das Ganze. Machen wir jetzt dann auch im Lagerfeuer noch Wasser warm. Und das ist perfekt, wenn man sich das so ein Tässchen am Lagerfeuer abends reinpfeift. Und dazu brauchen wir erstmal, hoppala, eine Birnenscheibe, Zitronenscheibe. Da schneide ich auch mal eine kleine ab. So. Die hauen wir mit rein. 4 Zentiliter Whisky. Eigentlich nimmt man dazu Scotch, aber ich mag einfach den Bourbon am liebsten. 4 Zentiliter Bourbon. Dann brauchen wir 4 Zentiliter Zitrone. 4 Zentiliter sind ja ganz schön viel, da werden wir wahrscheinlich mehr brauchen als die eine hier. So, da haben wir 4 Milliliter Zitrone. Kommt da mit rein. 1 bis 2, ich nehme natürlich 2 Teelöffel Honig. Das dauert jetzt ein bisschen, bis der runterläuft. Jawohl, und jetzt kommt der Stefan mit heißem Wasser. Wir hauen jetzt da noch eine Zimtstange rein und ein Sternanis. So. Sag einfach Stopp, gell? Genau, und dann kommt da heißes Wasser mit rein. Einfach schön, das kann ruhig einiges sein. Stopp. Perfekt. So, das rühren wir dann nochmal schön um. Lassen das ein bisschen abkühlen, dass es schön lauwarm ist. Und dann kann man das genießen. Ich bin selber sehr gespannt, wie das jetzt schmeckt. So schaut das Ganze hier aus. Man sieht nicht viel, aber das ist richtig lecker. Ich habe gerade schon probiert. Und das lassen wir uns jetzt schmecken. Auf jeden Richtig Fall. gut, richtig gut. Schauen wir hier wieder das Hitzen vom Kessel an der Seite rausgezückt. So, dann bauen wir mal das Feldbett auf. Da habe ich von Zurau das Feldbett. Das ist vom Gewicht her wirklich für ein Feldbett vollkommen okay. Da sind die Stangen dabei und es geht total easy. Das schafft, glaube ich, jeder, das aufzubauen. Das ist das Bett an sich. Das rollen wir mal aus. Die Stangen, die 2 Seitenstangen, die bauen wir schnell auf. Geht total ruckzuck. Genau, und die müssen wir jetzt hier an den Seiten. Hier haben wir dann immer so Zwischenlöcher, dass wir es weiter durchfädeln können. So. Ziemlich cool konzipiert das Ganze. Und jetzt hier am Ende. Ja, das ist hier schon, das passt hier schon. Genau. Ziehen wir es hier noch in die Länge. Und am Ende nimmt man das hier und hängt es ein. Fertig. Und dann haben wir jetzt von diesen Teilen hier, ich glaube 1, 2, 3, 4, 5. 5 Stück, die schauen auseinandergebaut so aus, also total so klein vom Packmaß. Die steckt man einfach zusammen wie beim Zelt.
Das sind dann die Füße, die unten sind. Geht hier unten drunter. Ich mache es jetzt mal von der anderen Seite, dass ihr das auch seht. Genau, ich kann sie danach umdrehen. Einmal hiermit hier einspannen. So. Und einmal hier. Und da braucht man jetzt wirklich Kraft und Gewalt. Das geht tatsächlich ein bisschen streng, aber das muss ja auch halten, das Bett. Das drücken wir hier so rein. Das ist schon mal das Erste. Ich nehme das hier immer mit 2 Zeigefingern und drücke es dann so rein. So, und das letzte wird jetzt das Schwerste tatsächlich, weil alles schon auf Spannung ist. Fertig. So schaut es von unten aus. Dann drehen wir es um. Kann man auch drauf sitzen, hält es aus und hat einfach mein Bett draußen. Ist das nicht geil? Guck mal ganz kurz rein. Na, das, wenn nicht fabelhaft aussieht, oder? Schaut euch das an, Leute. Wow, jetzt sieht man es bei mir. Oh ja, das schaut richtig gut aus. Wow. So Leute, das Gulasch ist fertig und es schaut einfach göttlich aus. Ich freue mich so aufs Essen. Das könnt ihr euch gar nicht vorstellen. Ich hocke jetzt hier am Feldbett. Ja, ich bin schon am Überlegen, ob ich es vielleicht sogar im Liegen esse. Und ich freue mich so aufs Essen. Wir haben das letzte Mal um wie viel Uhr gegessen? 15 Uhr? Würde nicht reichen, ich glaube, das sogar das Öl war. 14, na, noch früher, gell? 14 Uhr. Ja. 14 Uhr ungefähr, glaube ich, war es, wo wir das letzte Mal gegessen haben. Und jetzt ist es ungefähr 21:30 Uhr, behaupte ich mal. Wow, endlich. Ich sitze jetzt schon auf meinem Schlafsack, auf meinem Miltec Tactical 5. Und ich denke, der wird mich heute gut warm halten. Habe jetzt nur die Funktionsunterwäsche von der Bundeswehr an. Und jetzt geht's endlich ins Bett. Ich bin fix und fertig heute. Ich weiß nicht warum. Wahrscheinlich habe ich noch irgendwo eine Erkältung leicht verschleppt oder ich weiß es nicht. Ich bin komplett im Eimer. Auf jeden Fall geht's jetzt ins Betti. Dann wünsche ich euch eine gute Nacht. Dann sehen wir uns morgen wieder. Einen wunderschönen guten Morgen. Oh, ich habe beschissen geschlafen heute Nacht. Das mit dem Feldbett war gestern ja ein Satz mit X. Deswegen bin ich hier dann auch immer gerutscht nach unten. Und ich hatte jetzt quasi eigentlich nur zum Schlafen diese Miltec-Isomatte. Die ist gut, auch vom Isolieren her. Von unten war es mir nicht kalt. Aber Entschuldigung. Dadurch, dass ich mal runtergerutscht bin, waren meine Füße hier quasi, meine Füße haben ständig hier so dagegen, wie sagt man, dagegen gedrückt und dadurch wurden die ziemlich kalt. Und oben ist mein Fluff und oben ist mein Reißverschluss ständig aufgegangen, dadurch wurde es mir auch ständig kalt. Es war eine kalte, ungemütliche Nacht diesmal, aber irgendwie habe ich trotzdem genug geschlafen. Ich war heute Nacht dann dadurch tatsächlich mal eine halbe Stunde wach. Konnte aber dann noch mal schlafen und jetzt haben wir es. Wie viel Uhr haben wir es überhaupt? Ungefähr? Geht schon auf die 19 Uhr. Ja, so circa 9 Uhr. Geschlafen haben wir, glaube ich, so um 11:30, 12. Also auf jeden Fall richtig genug Schlaf. Ausgeschlafen habe ich. Wie man ausgeschlafen hat, ist wurscht, ne? Hauptsache ausgeschlafen. So, da ich hier gerade noch in Funktionsunterwäsche bin, oder Thermounterwäsche, ziehe ich mich jetzt erstmal an. Und der Stefan hat freundlicherweise schon Feuer angemacht. Sehr gut. Das ist immer geil. Der Stefan ist nämlich ein richtiger Frühaufsteher und ich bin ein richtiger Langschläfer. Und dann ist meistens, wenn ich aufwache, schon Feuer an. Das ist immer ein richtiger Luxus. Na gut, ich werde jetzt mal wach und dann melde ich mich nochmal. So, und jetzt in der Früh habe ich hier noch Outdoor-Socken, meine Thermosocken. Oh, und das ist geil, wenn man in der Früh aus dem Schlafsack geht, dann noch so schön warme Socken anziehen. Das ist geil, das habe ich mir extra für den Moment aufgehoben. Der Stefan hat uns einen leckeren Apfeltee gemacht. Einfach aus Äpfel, die hast reingeschnitten, ne? Also, Ja, genau. Und wir haben jetzt dann auch noch eine Zimtstange mit rein. Und da bin ich jetzt mal gespannt, wie das schmeckt. Das trinken wir jetzt, bevor der Kaffee kommt. Als allererstes, jetzt brauche ich nur, ich mache das einfach hier. So.
So, da müssen wir den Deckel noch ein bisschen halten. Jawohl. Boah, der riecht ja richtig geil. Boah, schmeckt der gut. Der schmeckt richtig gut. Weißt du, woran mich das erinnert? An Pfannkuchen mit Apfelmus und Zimt drüber. Genau. Und ich muss kurz bei dir was filmen. Pass auf. Stefan, seine Mütze raucht tatsächlich ein bisschen. Ja, man sieht es leider in der Kamera nicht. Das sah jetzt richtig cool von mir aus hier unten. Sehen, wie deine Mütze raucht. Ja, weil es noch feucht war, Ja, ist ja. er nicht. Das kann schon sein. So, jetzt gibt es schon mal ein deftiges Frühstück. Und zwar das Gulasch von gestern. Und das probieren wir jetzt mal, weil normalerweise, wenn so ein Gulasch zieht, schmeckt es dann nochmal um einiges besser. Boah, ja. Das nächste Mal machen wir die doppelte Menge. Dann haben wir ein richtig gutes Frühstück. Das lassen wir jetzt noch schmecken. Und dann gibt es das eigentliche Frühstück. So, hier haben wir jetzt, ich mache jetzt nicht mehr auf. Hier haben wir jetzt im Kessel 6 Eier rein. Die kochen jetzt 3 bis 4 Minuten. Und das ist jetzt unser kleines Frühstück. Ein bisschen Baguette haben wir jetzt noch dazu. Jawohl, ich glaube, dann sind wir mal gestärkt fürs Erste. Auf jeden Fall. Oh, und dann gibt es noch Stefans Bushcraft Kaffee. Darauf freue ich mich schon seit deinem Post auf Instagram vor ein paar Tagen. Auf diesen Kaffee hier draußen. Die Eier sind fertig. Die haben wir jetzt noch mit kaltem Wasser abgeschreckt. Genau, und das ist jetzt unser Frühstück. Die schälen wir jetzt dann und bin mal gespannt, wie die sind von der Konsistenz her. So, und jetzt gibt es endlich den heiß ersehnten Kaffee. Oh ja, Hammer. Schaut das gut aus. Ich schenke mir jetzt auch gleich einen ein. Es wird noch gemütlich Kaffee genossen. Genau, die Eier essen wir noch dazu. Ja, und jetzt tun wir erstmal noch ein bisschen relaxen. Und dann kommt der ungemütliche Teil. Aber da reden wir jetzt einfach noch gar nicht drüber. Übers Lager zusammenräumen, würde ich sagen. Ja. Wir verdrängen es noch. Wir verdrängen es. Ja. So, und schaut euch das mal an, wie perfekt die Eier geworden sind. Wahnsinn. Da braucht man nicht mal Salz und Pfeffer fast. So, der Stefan freut sich schon total aufs Aufräumen. Hier ist unser Schlafplatz. Stefan hat einen geilen Carita-Schlafsack mit dem neuen Tarnmuster. Der ist neu, ne? Der ist noch nicht lang draußen. So lange gibt es noch nicht. Nach. Ja, schaut richtig geil aus. Defense 4. Dadurch, dass es ein bisschen bergab ging, bin ich hier mit meinem Schlafsack. Also es war eigentlich so konzipiert, dass ich hier oben schlafe. Also mein Kopf hier oben liegt. Mein Kopf war dann hier und meine Füße waren hier draußen. Aber ganz knapp vor der nassen Fläche. Also gerade so noch regengeschützt. Es ging. Ich habe quasi unter der Bank geschlafen. Und jetzt kommt der ungemütliche Teil und wir haben beide null Bock drauf, jetzt alles wieder zusammenzupacken. Naja, da müssen wir jetzt durch, Stefan, ha? Absolut. So, die Rucksäcke sind gepackt. Was ich noch dazu sagen möchte, den Großteil meiner Ausrüstung findet ihr im Onlineshop www.surau.de. Da ist das meiste von dem, was ich so draußen dabei habe. Wir sind wieder am Ende vom Video angelangt. Zuallererst schaut mal beim Stefan vorbei, auch beim BW Onlineshop. Ich verlinke mal ihn komplett in der Videobeschreibung. Da findet ihr auch sein Instagram. Ganz wichtig, schaut vorbei. Und ja, ich habe jetzt schon wieder Rauch im Auge. Ja, war auf jeden Fall mal wieder ein spannendes Abenteuer und gleichzeitig am Abend dann auch sehr gemütlich. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt unbedingt einen Daumen nach oben. Lasst ein Abo da, wenn ihr keine weiteren Videos verpassen wollt. Und dann danke ich euch fürs Zuschauen. Würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal.